Wolfgang Schenk ist ein deutscher Schauspieler, Hörspielsprecher, Hörspiel- und Theaterregisseur. Leben Schenk begann seine Schauspielkarriere 1957 als Mitglied der Theatergruppe Niederdeutsche Bühne Bremen am Waldau Theater. Gegen Mitte der 1960er Jahre wechselte er auf Betreiben des dortigen Intendanten Kurt Hübner an das Theater am Goetheplatz. Dort arbeitete er erstmals mit Peter Zadig, Johannes Scharf und Rainer Werner Fassbinder zusammen und gab in der Uraufführung des Bühnenstücks Bremer Freiheit die Rolle des Gottfried. Diese übernahm er 1972 auch in Fassbinders gleichnamiger Fernsehadaption. Zwischenzeitlich war er ans Schauspielhaus Bochum gewechselt, wo er an der Seite von Hannah Schegula und unter Fassbinders Regie die Titelrolle in Lilium spielte. Schenk war in zahlreichen Film- und Fernsehproduktionen Fassbinders zu sehen, unter anderem als Franz in der fünfteiligen Fernsehserie Acht Stunden sind kein Tag. Als Franz Hahn in Welt am Draht und als Baron von Instetten in Fassbinders Verfilmung von Fontanes Ephibriest zuletzt spielte er eine Gastrolle in Fassbinders Berlin Alexanderplatz. Zu seiner weiteren Film- und Fernsehtätigkeit zählen Gastrollen in Fernsehserien wie Tatort, Polizei Ruf 110 und das Uo sowie die Filmkomödie Maumau. Als Schauspieler und Regisseur war er seit 1986 wiederholt am Unsorgtheater tätig, an dem auch sein älterer Bruder Jochen Schenk seit 1956 tätig ist. Vor allem beim NDR ist er umfangreich als Hörspielsprecher und Regisseur tätig. Filmografie 1968 Vier Stunden von Elbe 1 1972 Bremer Freiheit 1972 zu 1973 Acht Stunden sind kein Tag 1973 Die See-Erdlichkeit der Wölfe 1973 Welt am Draht 1974 Fontane Ephibriest 1974 Marta 1980 Berlin Alexanderplatz 1986 Tatort aus der Traum 1987 Sie-Eral-Eolen 1987 Großstadt-Revier 1992 Maumau 1993 Adelheit und ihre Mörder 1995 Stubbel von Fall zu Fall 1997 Tatort in Flagranti 1997 Tatort Mord hinterm Deich 1999 Tatort die apokalyptischen Reiter 1999 Polizeiruf 110 über den Dächern von Schwerin 2000 Polizeiruf 110 die Macht und ihr Preis 2001 Küstenwache 2002 Polizeiruf 110 Memory 2006 Das Duo 2006 Tatort stille Tage